Hallo, meine lieben Zuschauer, meine lieben Abonnenten, herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Schön, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Heute zeige ich euch ein winterliches Spekulatius-Tiramisu. Es ist sehr cremig, macht kaum Arbeit und schmeckt nach Winter und Weihnachten und macht einfach nur gute Laune. Und weil es wirklich so himmlisch lecker ist, kann man es auch gut an den Weihnachtstagen servieren. Und das Beste ist ja, ihr könnt es schon einen Tag vorher zubereiten und äh, über Nacht im Kühlschrank ordentlich durchziehen lassen und dann am nächsten Tag in vollen Zügen genießen. Schaut euch diese Cremigkeit an. Die Gabel gleitet ja wie durch Wolken durch dieses fantastische Tiramisu. Lasst uns einfach loslegen. Hier ist die Zutatenliste. Los geht's. Als erstes eine Kastenform mit Folie auslegen. Meine Backform ist 25 cm lang und 11 cm breit. Die Folie habe ich von außen mit Tesafilm fixiert, damit sie nicht verrutscht. Als nächstes mache ich die Creme und dafür nehme ich 500 g Mascarpone, 75 g Zucker und 20 ml Amaretto. Den Alkohol könnt ihr auch weglassen, wenn ihr zum Beispiel keinen mögt oder wenn Kinder mitessen. Ja, und dann schlage ich einfach äh, alle Zutaten cremig und gieße beim Schlagen noch 200 ml Sahne dazu. Mein Tiramisu bzw. die Creme für mein Tiramisu mache ich heute ohne Eigelb. Wenn ihr wollt, könnt ihr noch drei Eigelb unter die Masse rühren. Wie ihr sehen könnt, ist die Masse am Anfang eher flüssig. Sie wird dann beim Schlagen aber fester und auch sehr cremig und luftig. Und wenn sie irgendwann so aussieht, ist sie dann auch fertig und genau richtig. Meine Creme ist jetzt fertig und ich fange sofort mit dem Schichten an. Ich habe insgesamt 36 Speculatius verbraucht. Es waren 6 Schichten A6 ah, Spekulatius. Ich fange mit der Creme an und die erste Schicht sollte etwas dicker ausfallen. Bei mir ist das ungefähr 1 cm. Die Creme in die Backform geben und glatt streichen. Mit 6 Spekulatius belegen und etwas Mascarpone-Creme darauf streichen. Und so macht man das immer weiter, bis man insgesamt sechs Spekulatius-Schichten hat. Dabei mit Spekulatius abschließen, das heißt die sechste und die letzte Spekulatius-Schicht wird nicht mehr mit der Creme bestrichen. Die Spekulatius-Sorte ist natürlich Geschmackssache. Mein Spekulatius ist von einem bekannten Markenhersteller und als ich ihn gekauft habe, gab es insgesamt drei Sorten. Butterspekulatius, ganz ohne Gewürze, dann diesen Gewürzspekulatius und Spekulatius mit Mandeln. Ich habe mich für den Gewürzspekulatius entschieden und ich finde, das ist auch der beste Spekulatius für dieses Dessert, weil er einfach so würzig und winterlich schmeckt. So, mein Tiramisu ist jetzt fertig und ich lasse es jetzt über Nacht im Kühlschrank ziehen. Am nächsten Tag dann das Dessert auf eine Kuchenplatte oder auf einen Kuchenteller stürzen und dann erst die Backform entfernen und dann vorsichtig die Folie entfernen. Ich finde es nicht so schön, wenn die Creme so faltig und zerknittert aussieht. Deswegen werde ich sie jetzt auch etwas glatt streichen. So finde ich schöner. Es gibt jetzt natürlich viele Möglichkeiten, wie man dieses Tiramisu verzieren könnte. Es ist ja jetzt wie eine unbemalte Leinwand. Man könnte etwas Kakaopulver nehmen, wie beim klassischen Tiramisu. Oder irgendwelche Zuckerstreusel, was auch immer. Ich habe mich für Goldstaub, Silberstaub, kleine Lebkuchenmänner und Weihnachtsstreusel entschieden. Es ist wirklich wunderbar durchgezogen und auch sehr weich geworden. Ich zeige euch jetzt nochmal, wie es innen aussieht, wie die einzelnen Schichten aussehen. Und ich finde, es kann sich wirklich sehen lassen. Ja, und das war es auch schon. Das war mein Video für heute. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schreibt es mir einfach in die Kommentare. Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Bis dann.